Wo ist der Jüngling, den ich an dich sandte? Er hat sich den Eingeweihten gewidmet. Unglückliche Tochter, wann bist du auf ewig mehr drissen? Oh, fliehen wir, liebe Mutter, unter deinem Schutz trotz ich jene Gefahr. Schutz? Liebes Kind, deine Mutter kann dich nicht mehr schützen. Mit deinem Vaters Tod ging meine Macht zu Gerabe. Er übergab freiwillig den siebenfachen Sonnenkreis, den Eingeweihten. Siehst du hier diesen Stahl? Er ist für Sarastro geschliffen. Du wirst den Töten und den mächtigen Sonnenkreis mir überliefern. Schick sie mal nach Heimbord. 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 Musik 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 Applaus